Welcome in Shedi Sai Baba Temple, Frankfurt. Today we describe the relationship between the master and the disciple, how it starts and how it ends. At the outset of a relationship between the disciple and the disciple sits before the master, burdened by a great weight, asking questions and testing him, completely absorbed in his thoughts and feelings. The thoughts and the feelings of the I create a jungle of different identities, some of which are hidden, others not, with most of it remaining unconscious. If the disciple has a sincere interest in liberation and the deeper laws of love and truth, the questions delve deeper into all the inner conflicts and unconscious desires, giving rise to serious doubts. The master looks upon him with a still mind, from the heart, full of compassion, and gives him the deepest answers that he is perhaps capable of handling at present. After some time, the master's presence becomes so intense that the silence bestows its deepest and sweetest gift. Both enjoy, and the fullness has already absorbed all the questions. The questions and the answers simply dissolve into the fullness. Authenticity and truth are no longer objects to be observed. It is complete within the present fullness and has been fully absorbed by the silence that simultaneously pervades everything. Om Sai Ram. Baba's grace is everywhere. Grace lives out of itself. God can no longer be separated from anything. Om Sai Ram. Jetzt in Deutsch. Es geht um die Beziehung zwischen dem Meister und dem Schüler und dem Schüler und dem Meister von Anfang an bis zum Ende. Zu Beginn einer Beziehung zwischen dem Schüler und dem Meister sitzt der Schüler mit einer großen Last und Schwere vor dem Meister und stellt Fragen und prüft ihn, völlig versunken in seinen Gedanken und Gefühlen. Die Gedanken und Gefühle des Ichs schaffen einen Dschungel aus verschiedenen Identitäten, von denen einige verborgen sind, andere nicht. Das meiste davon ist unbewusst. Wenn der Schüler ein aufrichtiges Interesse an Befreiung und den tiefen Gesetzen der Liebe und Wahrheit hat, dringen die Fragen auch tiefer in all die inneren Konflikte, in all die unbewussten Wünsche und bringen ernsthaften Zweifel hervor. Der Meister blickt ihn mit stillem Geist aus dem Herzen heraus voller Mitgefühl an und gibt ihm die tiefsten Antworten, die er derzeit vielleicht verkraften kann. Nach einiger Zeit ist die Gegenwart des Meisters so intensiv, dass die Stille selbst ihr tiefstes und süßeste schenkt. Beide genießen. Und die Fülle hat bereits alle Fragen aufgenommen. Die Fragen und Antworten lösen sich in der Fülle einfach auf. Authentizität und Wahrheit sind kein zu beobachtendes Objekt mehr. Es ist in der gegenwärtigen Fülle vollständig und von der gleichzeitig alles durchdringenden Stille voll aufgenommen worden. Om Sai Ram. Babas Gnade ist überall. Die Gnade lebt aus sich selbst heraus. Gott lässt sich von nichts mehr trennen. Er ist überall, überall, überall. Om Sai Ram. Nein.
next Wednesday is Guru Purnima here in the temple. It starts at 6 p.m. Om Namah Shivaya.